Ja, pass auf, jetzt muss ich in den Safe einbrechen. Ein guter Plan. Da fehlt ein Vogel. Oh, ich seh schon. Ein verzwicktes Rätsel, wobei. Wo sagt er? Der passt da her. Aha, das geht auch. Damit du dich auskennst. Ja, ich würd mal sagen, die zwei passen, oder? Wobei mit der Rundung haben wir grad das eine. Da muss das passen. Der da hinten sollte ja passen, oder? Passt das? Nein. Das passt auch nicht. Aber das sollte da passen. Aber jetzt kenn ich mich nimmer aus. Der da drunten, gell, das passt nicht. Da müsste dann das da her. Pass auf, das passt, das passt. Das sollte ja passen. Das passt, oder? Aber passt das da? Da die Schrägen schön. Die meine ich, passt auch nicht schön. Freunde, wir haben's. Ein Stempel, jawohl. Christmas Suckers, jawohl. Endlich mal eine richtige Einstellung. Zahnradl. Und die Schatulle da unten möcht ich auch machen. Was möchtest du? Da, der Handschuh. Buchstabe. Ein Zylinder. Aha. Aber jetzt mal Handschuh. Und den Handschuh wollt, wer wollt denn den haben? Geht da schon was? Noch nicht, oder? Die Nummer mit den Handschuh war do. Zylinder und der Kas. Ja, pass auf, Rotz. Gib den Kas. Ein weihnachtlicher Emmentaler. Und, bist du fertig? Muss fertig sei. Pass auf, Vogel hammer net, aber die Buchstaben hammer. Die goldene Feder, die zweite. Und brauchst du eine Feder? Nein. Zahnradl? Aa nix. Ja, ich sag mal, mir fehlt noch e zweites Porträt. Dann is es komplett. Okay, Buam, festhalten. Ein Rätsel. Ja, pass auf, die drei Dinger kann ich dran. Ja, ich sag mal, zu den Farben zuordnen, oder? Aber, wie ich mich kenn, werd ich's net hinkriegen. Pass auf, grün auf grün. Blau auf blau. Das passt aa. Aber die drei do, gell? Ja, bei Dorfi. Oh Gott, der Donnerballen, der muss do um. Also, Buam, keine Ahnung, wie ich's geschafft hab, aber wir haben's. Irgendwo darf man scheitern. You've been very naughty. You've come a long way, but you won't succeed. Ja, Bruder, sitz nicht rum. Da is zu. Moment. Federn braucht er. Eine Bronzemaus. Das Monokel. Ein deppertes Puddelteil. Aber hier, geh ich. Wie der Dagobert. Der schwimmt im Geld. Lupen. Oder Farben. Die Bronzemaus. Silbermaus. Mit der Maus hammer aa nix, oder? Die passt nur nicht. Und wahrscheinlich fehlt mir grad noch die Goldmaus. Mit Trap, ich kimm jetzt. Ich hab den passenden Soundtrack. Where did you find that box? No, not that song. Anything but that. So, jetzt hammer grad mal die erste von viere. Do fehlt de Zipper. Do die Kurbi. So, wir suchen jetzt die Dinger do. Ja gut, mal wieder ein Kinderspiel, oder? Und wie schaut denn aus? Das Bandel da? Was ist drum? Siehst du das? Vielleicht doch kein Kinderspiel. Das Teil da aa net, oder? Sehr fix, es springt mich net an. Ah, da is. Aber jetzt fehlt mir grad das Teil. Und kein Schwanz weiß, was das ist. Also, Burm, ich hab's ganz zufällig getroffen, gell? Ja, pass auf, mit der Goldmaus. Real Sharpshooter, simmer. Ab und zu mal. Jetzt wird die Vogel. Magic Crystal. Okay, Vogel. Hinein. Da geht was. Little Harpoon Gun, das ist ja. Aber was sagt dann? Fehlt da was? Ja, fehlt. Und er mutierte zu Rambo. Vor allem zu Weihnachten. Und dafür hab ich diesen Deppen braucht. Die drei Kristalle. Zwa hammer erst. Paperclip. Mit dem Paperclip geht do was. En Helm. Wer braucht en Helm? Auf jeden Fall brauch ich drei Kristalle. Und damit, oh Gott. Und des drum, seht ihr des? Was passiert, wenn ich scheitert? Nix. Des heißt, im Grunde muss ich grad die Dinger noch drucken, die er mir anzeigt. Und zweite Runde. Klappt des noch net? Er möcht nur Runden. Dreieck. Und des drum. Ein Tollschild. Also, wart einmal. Der Viking, wo war denn der? Ein Ring, schee. Schädel wollt er haben. Bei der dritte Zwerg. Do eine. Und heißer Tee. Pass auf, mit dem heißen Tee können wir die schmelzen. Der Chesky. Und ansonsten, darin fertig oder was? Chesky? Nein. Do weiter. Die Kiste mit dem Schatz. Nein, is net. Zum vierten Zwerg. So, do hat er jetzt. Oh Gott. Ja, ich sag mal, ich muss die Dinger verbinden, oder? Pass auf, Ausgangspunkt rot. Do gelb, do blau. Ja gut, dann kennt ich schon mal aus. Aber da is blau und rot. Passt dir das? Muss passen, oder? Das sollt ja passen, oder? Hätt ich gesagt. So, wie gesagt, net. Irgendwo stimmt noch nix. Jetzt stimmt's. Und er spendiert mir den Schalter. Mehr kriegt er nix. Hans, thank you. Hans! Hans! What? This is my gold! How did it get there? Der Hansi. Hans! Ich glaub, der tanzt gern. Hans! Are they cheering for me? What a strange feeling. I feel warm. My ritual is almost ready. I've been hard at work while you were messing with the magic ball. I won't let you stop me, Astis.